Hallo und herzlich willkommen bei Gong, sehr geehrte Damen und Herren. Sehen Sie jetzt ein Exklusivinterview mit Monsieur Bernard, dem Direktor des Institut Saint-Dominique, anlässlich des 20-jährigen Bestehens unseres Frankreich-Austausches. Spécialement, en fait, en tout cas pour ce qui concerne cet échange, ce sont les élèves qui nous ont sollicité à nouveau et qui se sont montrés très motivés. Herr Bernard, Schulleiter der Partnerschule in Frankreich, Morte Fontaine, betont, wie wichtig die Freundschaft und das brüderliche Verhältnis zwischen Deutschland und Frankreich ist. Außerdem beschreibt er, wie motiviert die Schüler sind, an diesem Austausch teilzunehmen, denn sie haben den Wunsch, andere Schüler kennenzulernen und dadurch Freundschaften über die Schule hinaus zu schließen und zu reisen. Sie haben jetzt ein Alter, in dem sie Selbstvertrauen gewinnen und Lust haben, andere Länder und andere Kulturen kennenzulernen. Auf die Frage, was die Schüler voneinander lernen können, antwortet er, dass die Schüler vor allem ein anderes Schulsystem kennenlernen, sowie eine andere Art des Unterrichtens und eine andere Art des Verhältnisses zwischen Schüler und Lehrer. Den französischen Schülern fällt auf, dass der deutsche Unterricht im Vergleich zum französischen sehr viel lockerer ist. Deshalb meinen sie, das deutsche Schulsystem sei einfacher, was Herr Bernard allerdings in Frage stellt, da die deutschen Schüler genauso leistungsstark sind wie die französischen Schüler. Diese andere, effiziente Art des Unterrichts interessiert vor allem den Schulleiter. Ein anderer positiver Aspekt des Austausches ist, dass die Schüler bei einer anderen Familie leben und deren Umgang untereinander kennenlernen. Nach 20-jährigem Schüleraustausch kann man festhalten, dass einige Schüler ernsthaft darüber nachgedacht haben, in Deutschland zu studieren, was sich Herr Bernard auch andersherum wünscht. Jeder Austausch trägt dazu bei, Vorbehalte aufzulösen. Durch den Austausch haben die Schüler die Möglichkeit, über sich hinauszuwachsen und ihren Horizont zu erweitern, sodass der Austausch immer eine große Bereicherung für jeden darstellt. Quelques-uns très impatients de nous voir, Monsieur Claire et moi-même, mais finalement, bon, je pense qu'ils ont été heureux de nous voir, mais ils étaient surtout très heureux de repartir avec leur